Viertes Buch, Psalm 90 bis 106 Psalm 90 Ein Gebet Moses des Mannes Gottes Herr, du bist unsere Zuflucht von Geschlecht zu Geschlecht. Ehe die Berge wurden und du die Erde und den Erdkreis hervorbrachtest, ja, von Ewigkeit zu Ewigkeit bist du Gott. Du lässt den Menschen zum Staub zurückkehren, und sprichst, kehrt zurück, ihr Menschenkinder. Denn tausend Jahre sind vor dir wie der gestrige Tag, der vergangen ist, und wie eine Nachtwache. Du lässt sie dahinfahren wie eine Wasserflut. Sie sind wie ein Schlaf, wie das Gras, das am Morgen aufsprießt. Am Morgen blüht es und sprießt, am Abend welkt es und verdorrt. Denn wir werden aufgerieben durch deinen Zorn und schnell hinweggerafft durch deinen Grimm. Du hast unsere Missetaten vor dich hingestellt, unser geheimstes Tun in das Licht deines Angesichts. Denn alle unsere Tage schwinden dahin durch deinen Zorn. Wir verbringen unsere Jahre wie ein Geschwätz. Unser Leben wert siebzig Jahre, und wenn es hochkommt, so sind's achtzig Jahre. Und worauf man stolz ist, das war Mühsal und Nichtigkeit. Denn schnell enteilt es, und wir fliegen dahin. Wer erkennt aber die Stärke deines Zorns, deinen Grimm, so wie es der Furcht vor dir entspricht? Lehre uns, unsere Tage richtig zählen, damit wir ein weises Herz erlangen. Kehre zurück, o Herr, wie lange noch, und hab Erbarmen mit deinen Knechten. Sättige uns früh mit deiner Gnade, so wollen wir jubeln und fröhlich sein unser Leben lang. Erfreue uns so viele Tage, wie du uns beugtest, so viele Jahre, wie wir Unglück sahen. Lass deinen Knechten dein Walten sichtbar werden und deine Herrlichkeit ihren Kindern. Und die Freundlichkeit des Herrn, unseres Gottes, sei über uns, und das Werk unserer Hände fördere du für uns. Ja, das Werk unserer Hände wollest du fördern. Psalm 91 Wer unter dem Schirm des Höchsten sitzt, der bleibt unter dem Schatten des Allmächtigen. Ich sage zu dem Herrn, meine Zuflucht und meine Burg, mein Gott, auf den ich traue. Ja, er wird dich retten vor der Schlinge des Vogelstellers und vor der verderblichen Pest. Er wird dich mit seinen fittigen Decken, und unter seinen Flügeln wirst du dich bergen. Seine Treue ist Schirm und Schild. Du brauchst dich nicht zu fürchten vor dem Schrecken der Nacht, vor dem Pfeil, der bei Tag fliegt, vor der Pest, die im Finstern schleicht, vor der Seuche, die am Mittag verderbt. Ob Tausend fallen zu deiner Seite und Zehntausend zu deiner Rechten, so wird es doch dich nicht treffen. Ja, mit eigenen Augen wirst du es sehen und zuschauen, wie den Gottlosen vergolten wird. Denn du sprichst, der Herr ist meine Zuversicht. Den Höchsten hast du zu deiner Zuflucht gemacht. Kein Unglück wird dir zustoßen und keine Plage zu deinem Zelt sich nahen. Denn er wird seinen Engeln deinetwegen Befehl geben, dass sie dich behüten auf allen deinen Wegen. Auf den Händen werden sie dich tragen, damit du deinen Fuß nicht an einen Stein stößt. Auf den Löwen und die Otter wirst du den Fuß setzen, wirst den Junglöwen und den Drachen zertreten. Weil er sich an mich klammert, darum will ich ihn erretten. Ich will ihn beschützen, weil er meinen Namen kennt. Ruft er mich an, so will ich ihn erhören. Ich bin bei ihm in der Not. Ich will ihn befreien und zu Ehren bringen. Ich will ihn sättigen mit langem Leben und ihn schauen lassen, mein Heil. Psalm 92 Ein Psalmlied für den Sabbattag Gut ist's dem Herrn zu danken Und deinem Namen zu lobsingen, du Höchster, Am Morgen deine Gnade zu verkünden Und in den Nächten deine Treue, Auf der zehnseitigen Laute und der Harfe Mit dem Klang der Zitter. Denn du hast mich erfreut, O Herr, durch dein Tun, Und ich juble über die Werke deiner Hände. Herr, wie sind deine Werke so groß, Deine Gedanken sind sehr tief. Ein unvernünftiger Mensch erkennt das nicht Und der Törichte begreift es nicht. Wenn die gottlosen Sprossen wie das Gras Und alle Übeltäter blühen, So ist's doch nur, Damit sie für immer vertilgt werden. Du aber, Herr, bist auf ewig erhaben. Denn siehe, Herr, deine Feinde, Siehe, deine Feinde kommen um, Alle Übeltäter sollen zerstreut werden. Aber mein Horn erhöhst du Wie das eines Büffels. Ich bin übergossen mit frischem Öl. Mein Auge wird mit Freuden herabschauen Auf die, die mir auflauern, Und mein Ohr wird mit Freuden hören Vom Geschick der Bösen, Die sich gegen mich erheben. Der Gerechte wird sprossen wie ein Palmbaum, Er wird wachsen wie eine Zeder auf dem Libanon. Die gepflanzt sind im Haus des Herrn, Sie werden gedeihen in den Vorhöfen unseres Gottes. Noch im Alter tragen sie Frucht, Sind saftvoll und frisch, Um zu verkünden, dass der Herr gerecht ist. Er ist mein Fels, Und kein Unrecht ist an ihm. Psalm 93 Der Herr regiert als König, Er hat sich mit Majestät bekleidet. Der Herr hat sich bekleidet, Er hat sich umgürtet mit Macht. Auch der Erdkreis steht fest Und wird nicht wanken. Dein Ton steht fest von Anbeginn, Von Ewigkeit her bist du. Die Wasserströme brausen, O Herr, Die Wasserströme brausen stark, Die Wasserströme schwellen mächtig an, Doch mächtiger als das Brausen großer Wasser, Mächtiger als die Meereswogen, Ist der Herr in der Höhe. Deine Zeugnisse sind sehr zuverlässig, Deinem Haus geziemt Heiligkeit, O Herr, Für alle Zeiten. Psalm 94 Du Gott der Rache, O Herr, Du Gott der Rache, Leuchte hervor, Erhebe dich, Du Richter der Erde, Gib den Hochmütigen ihren Lohn. Wie lange sollen die Gottlosen, O Herr, Wie lange sollen die Gottlosen frohlocken? Sie halten viele und freche Reden, Stolz überheben sich alle Übeltäter. Dein Volk, O Herr, Zertreten sie und unterdrücken dein Erbteil. Witwen und Fremdlinge erwürgen sie Und ermorden Weisen. Und dann sagen sie, Der Herr sieht es nicht, Und der Gott Jakobs achtet nicht darauf. Nehmt doch Verstand an, Ihr Unvernünftigen unter dem Volk, Ihr Toren, Wann wollt ihr einsichtig werden? Der das Ohr gepflanzt hat, Sollte der nicht hören? Der das Auge gebildet hat, Sollte der nicht sehen? Der die Völker züchtigt, Sollte der nicht strafen, Er, der die Menschen Erkenntnis lehrt? Der Herr erkennt die Gedanken der Menschen, Dass sie nichtig sind. Wohl dem Mann, Den du, Herr, Züchtigst, Und den du aus deinem Gesetz belehrst, Um ihm Ruhe zu geben vor den Tagen des Unglücks, Bis dem Gottlosen die Grube gegraben wird. Denn der Herr wird sein Volk nicht verstoßen Und sein Erbteil nicht verlassen, Denn zur Gerechtigkeit kehrt das Gericht zurück, Und alle von Herzen Aufrichtigen Wer steht mir bei gegen die Bösen? Wer tritt für mich ein gegen die Übeltäter? Wäre der Herr nicht meine Hilfe gewesen, Wenig fehlte und meine Seele hätte in der Totenstille gewohnt. So oft ich aber sprach, Mein Fuß ist wankend geworden, Hat deine Gnade, o Herr, mich gestützt. Bei den vielen Sorgen in meinem Herzen Erquickten deine Tröstungen meine Seele. Sollte der Thron des Verderbens mit dir Gemeinschaft haben, Der Unheil schafft durch Gesetz? Sie rotten sich zusammen gegen die Seele des Gerechten Und verurteilen unschuldiges Blut. Aber der Herr ist meine sichere Burg geworden, Mein Gott der Fels, bei dem ich Zuflucht gefunden habe, Und er lässt ihr Unrecht auf sie selber zurückfallen, Und er wird sie durch ihre eigene Bosheit vertilgen. Der Herr, unser Gott, wird sie vertilgen. Psalm 95 Kommt, lasst uns dem Herrn zujubeln Und jauchzen dem Fels unseres Heils. Lasst uns ihm begegnen mit Lobgesang Und mit Psalmen ihm zujauchzen. Denn der Herr ist ein großer Gott Und ein großer König über alle Götter. In seiner Hand sind die Tiefen der Erde Und die Gipfel der Berge gehören ihm. Sein ist das Meer, denn er hat es gemacht, Und seine Hände haben das Festland bereitet. Kommt, lasst uns anbeten und uns beugen, Lasst uns niederfallen vor dem Herrn, unserem Schöpfer, Denn er ist unser Gott, Und wir sind das Volk seiner Weide Und die Schafe seiner Hand. Heute, wenn ihr seine Stimme hört, So verstockt eure Herzen nicht, Wie bei der Herausforderung am Tag der Versuchung in der Wüste, Wo mich eure Väter versuchten. Sie prüften mich und sahen doch mein Werk. Vierzig Jahre empfand ich Ekel vor diesem Geschlecht, Und ich sprach, sie sind ein Volk, Das in seinem Herzen in die Irre geht, Und sie haben meine Wege nicht erkannt, So dass ich schwor in meinem Zorn, Sie sollen nicht in meine Ruhe eingehen. Psalm 96 Singt dem Herrn ein neues Lied, Singt dem Herrn alle Welt. Singt dem Herrn, preist seinen Namen, Verkündigt Tag für Tag sein Heil. Erzählt unter den Heiden von seiner Herrlichkeit, Unter allen Völkern von seinen Wundern. Denn groß ist der Herr und hoch zu loben, Er ist furchtbar über alle Götter. Denn alle Götter der Völker sind nichtige Götzen, Aber der Herr hat den Himmel gemacht. Pracht und Majestät sind vor seinem Angesicht, Stärke und Herrlichkeit in seinem Heiligtum. Bringt da dem Herrn ihr Völker Stämme, Bringt da dem Herrn Ehre und Lob. Bringt da dem Herrn die Ehre seines Namens, Bringt Gaben da und geht ein zu seinen Vorhöfen. Betet den Herrn an in heiligem Schmuck, Erbebt vor ihm alle Welt. Sagt unter den Heiden, Der Herr regiert als König. Darum steht auch der Erdkreis fest und wankt nicht. Er wird die Völker gerecht richten. Es freue sich der Himmel und die Erde frohlocke, Es brause das Meer und was es erfüllt, Es jauchze das Feld und alles, was darauf ist. Dann sollen alle Bäume des Waldes jubeln vor dem Herrn, Denn er kommt, Denn er kommt, um die Erde zu richten. Er wird den Erdkreis richten mit Gerechtigkeit Und die Völker in seiner Treue. Psalm 97 Der Herr regiert als König, Es frohlocke die Erde, Die vielen Länder sollen sich freuen. Wolken und Dunkel sind um ihn her, Gerechtigkeit und Recht sind die Grundfeste seines Thrones. Feuer geht vor ihm her Und verbrennt seine Feinde ringsum. Seine Blitze erleuchten den Erdkreis, Die Erde sieht es und erschrickt. Die Berge zerschmelzen wie Wachs vor dem Herrn, Vor dem Herrscher der ganzen Erde. Die Himmel verkünden seine Gerechtigkeit Und alle Völker sehen seine Herrlichkeit. Schämen müssen sich alle, Die den Götzenbildern dienen Und sich wegen der nichtigen Götzen rühmen. Vor ihm werfen sich alle Götter nieder. Zion hört es und ist froh, Und die Töchter Judas frohlocken Um deiner Gerichte willen, o Herr. Denn du, Herr, bist der Höchste Über die ganze Erde, Du bist hocherhaben über alle Götter. Die ihr den Herrn liebt, Hast das Böse. Er bewahrt die Seelen seiner Getreuen Und rettet sie aus der Hand der Gottlosen. Licht wird dem Gerechten gesät Und Freude den von Herzen aufrichtigen. Freut euch an dem Herrn, Ihr Gerechten, Und preist seinen heiligen Namen. Psalm 98 Ein Psalm Singt dem Herrn ein neues Lied, Denn er hat Wunder getan. Seine Rechte hat ihm den Sieg verschafft Und sein heiliger Arm. Der Herr hat sein Heil kund werden lassen. Er hat vor den Augen der Heiden Seine Gerechtigkeit geoffenbart. Er gedachte an seine Gnade und Treue Gegenüber dem Haus Israel. Alle Enden der Erde haben gesehen Das Heil unseres Gottes. Jauchzt dem Herrn alle Welt, Brecht in Jubel aus, Frohlockt und Lob singt. Lob singt dem Herrn mit der Laute, Mit der Laute und mit klangvoller Stimme, Mit Trompeten und Hörnerschall. Jauchzt vor dem König, dem Herrn. Es brause das Meer, Und was es erfüllt, Der Erdkreis und die darauf wohnen, Die Ströme sollen in die Hände klatschen, Die Berge allesamt sollen jubeln Vor dem Herrn, Denn er kommt, um die Erde zu richten. Er wird den Erdkreis richten mit Gerechtigkeit Und die Völker, wie es recht ist. Psalm 99 Der Herr regiert als König, Die Völker erzittern. Er thront über den Cherubim, Die Erde wankt. Der Herr ist groß in Zion Und hoch erhaben über alle Völker. Loben sollen sie deinen Namen, Den Großen und Furchtgebietenden, Heilig ist er, Und die Stärke des Königs, Der das Recht liebt. Du hast die Redlichkeit fest gegründet, Recht und Gerechtigkeit Hast du in Jakob geübt. Erhebt den Herrn, unseren Gott, Und fallt nieder vor dem Schemel seiner Füße, Heilig ist er. Mose und Aaron unter seinen Priestern Und Samuel unter denen, Die seinen Namen anriefen, Sie riefen den Herrn an, Und er erhörte sie. In der Wolkensäule redete er zu ihnen, Sie bewahrten seine Zeugnisse Und die Satzung, die er ihnen gab. Herr, unser Gott, Du hast sie erhört, Du warst ihnen ein vergebender Gott, Doch auch ein Rächer ihrer Missetat. Erhebt den Herrn, unseren Gott, Und betet an auf seinem heiligen Berg, Denn heilig ist der Herr, unser Gott. Psalm 100 Ein Psalm zum Dankopfer Jauchzt dem Herrn alle Welt, Dient dem Herrn mit Freuden, Kommt vor sein Angesicht mit Jubel, Erkennt, dass der Herr Gott ist, Er hat uns gemacht, und nicht wir selbst, Zu seinem Volk und zu Schafen seiner Weide. Geht ein zu seinen Toren mit Danken, Zu seinen Vorhöfen mit Loben, Dankt ihm, preist seinen Namen, Denn der Herr ist gut, Seine Gnade wehrt ewiglich, Und seine Treue von Geschlecht zu Geschlecht. Psalm 101 Ein Psalm Davids Von Gnade und Recht will ich singen, Dir, Herr, will ich spielen, Ich will Acht haben auf den vollkommenen Weg. Wann wirst du zu mir kommen? Ich will mit lauterem Herzen wandeln im Innern meines Hauses. Ich will nichts Schändliches vor meine Augen stellen, Das Tun der Abtrünnigen hasse ich, Es soll mir nicht anhaften. Ein verkehrtes Herz soll von mir weichen, Von Bösem will ich nichts wissen. Wer seinen Nächsten heimlich verleumdet, Den will ich vertilgen, Wer stolze Augen und ein hochmütiges Herz hat, Den will ich nicht dulden. Ich achte auf die Treuen im Land, Sie sollen bei mir wohnen. Wer auf unsträflichem Weg wandelt, Der soll mir dienen. In meinem Haus soll keiner wohnen, Der Betrug verübt. Wer Lügen redet, Soll nicht bestehen vor meinen Augen. Jeden Morgen will ich alle Gottlosen im Land vertilgen, Um aus der Stadt des Herrn Alle auszurotten, die Böses tun. Psalm 102 Ein Gebet des Elenden, Wenn er verzagt ist Und seine Klage vor dem Herrn ausschüttet. O Herr, höre mein Gebet Und lass mein Schreien vor dich kommen. Verbirg dein Angesicht nicht vor mir Am Tag meiner Not. Neige dein Ohr zu mir. An dem Tag, da ich rufe, Erhöre mich eilends, Denn meine Tage Sind in Rauch aufgegangen, Und meine Gebeine glühen wie ein Brand. Mein Herz ist geschlagen und verdorrt wie Gras, Ja, ich habe vergessen, mein Brot zu essen. Vor meinem Stöhnen und Seufzen Klebt mein Gebein an meinem Fleisch, Ich gleiche einem Pelikan in der Wüste, Bin wie ein Keuzchen in den Ruinen, Ich wache und bin wie ein einsamer Vogel auf dem Dach. Täglich schmähen mich meine Feinde, Und die gegen mich toben, Schwören bei mir, Denn ich esse Asche wie Brot Und mische meinen Trank mit Tränen Wegen deines Grimms und deines Zorns. Denn du hast mich aufgehoben Und hingeschleudert, Meine Tage sind wie ein langgestreckter Schatten, Und ich verdorre wie Gras. Aber du, o Herr, thronst auf ewig, Und dein Gedenken bleibt von Geschlecht zu Geschlecht. Du wirst dich aufmachen Und dich über Zion erbarmen, Denn es ist Zeit, Dass du ihr Gnade erweist. Die Stunde ist gekommen, Denn deine Knechte lieben Zions Steine Und trauern über ihren Schutt. Dann werden die Heiden Den Namen des Herrn fürchten Und alle Könige auf Erden Deine Herrlichkeit, Wenn der Herr Zion gebaut hat Und erschienen ist In seiner Herrlichkeit, Wenn er sich zu dem Gebet Der Verlassenen gewendet Und ihr Gebet nicht verachtet hat. Das wird man aufschreiben Für das spätere Geschlecht, Und das Volk, Das geschaffen werden soll, Wird den Herrn loben, Denn er hat herabgeschaut Von der Höhe seines Heiligtums. Der Herr hat vom Himmel Zur Erde geblickt, Um zu hören Das Seufzen der Gefangenen Und loszumachen, Die dem Tod geweihten, Damit sie den Namen Des Herrn verkündigen In Zion Und sein Lob in Jerusalem, Wenn die Völker Sich versammeln allesamt Und die Königreiche Um dem Herrn zu dienen. Er hat meine Kraft gebeugt Auf dem Weg, Hat verkürzt meine Tage. Ich spreche, Mein Gott, Nimm mich nicht hinweg In der Hälfte meiner Tage, Deine Jahre Wären von Geschlecht Zu Geschlecht. Du hast vor Zeiten Die Erde gegründet Und die Himmel Sind das Werk Deiner Hände. Sie werden vergehen, Du aber bleibst, Sie alle werden Wie ein Kleid zerfallen, Wie ein Gewand Wirst du sie wechseln Und sie werden verschwinden. Du aber bleibst, Der du bist, Und deine Jahre Nehmen kein Ende Die Söhne deiner Knechte Werden bleiben Und ihr Same Wird vor dir bestehen. Psalm 103 Von David Lobe den Herrn Meine Seele Und alles, Was in mir ist, Seinen heiligen Namen. Lobe den Herrn Meine Seele Und vergiß nicht, Was er dir Gutes Getan hat, Der dir alle Deine Sünden vergibt Und heilt Alle deine Gebrechen, Der dein Leben Vom Verderben Erlöst, Der dich krönt Mit Gnade Und Barmherzigkeit, Der dein Alter Mit Gutem sättigt, Dass du wieder Jung wirst wie ein Adler. Der Herr Übt Gerechtigkeit Und schafft Recht Allen Unterdrückten. Er hat seine Wege Mose wissen lassen, Die Kinder Israels Seine Taten. Barmherzig Und gnädig Ist der Herr, Geduldig Und von großer Güte. Er wird nicht Immer zu Rechten Und nicht ewig Zornig bleiben. Er hat nicht Mit uns gehandelt Nach unseren Sünden Und uns nicht Vergolden Nach unseren Missetaten. Denn so hoch Der Himmel Über der Erde ist, So groß Ist seine Gnade Über denen, Die ihn fürchten. Sofern der Osten Ist vom Westen, Hat er unsere Übertretungen Von uns entfernt. Wie sich ein Vater Über Kinder erbarmt, So erbarmt sich Der Herr Über die, Welche ihn fürchten. Denn er weiß, Was für ein Gebilde Wir sind. Er denkt daran, Dass wir Staub sind. Die Tage des Menschen Sind wie Gras, Er blüht wie eine Blume Auf dem Feld. Wenn ein Wind Darüber geht, So ist sie nicht mehr da, Und ihre Städte Kennt sie nicht mehr. Aber die Gnade Des Herrn Wehrt von Ewigkeit Zu Ewigkeit Über denen, Die ihn fürchten, Und seine Gerechtigkeit Bis zu den Kindeskindern Bei denen, Die seinen Bund bewahren Und an seine Gebote Gedenken, Um sie zu tun. Der Herr Hat seinen Thron Im Himmel gegründet Und seine Königsherrschaft Regiert über alles. Lobt den Herrn, Ihr seine Engel, Ihr starken Helden, Die ihr seinen Befehl Ausführt, Gehorsam Der Stimme Seines Wortes. Lobt den Herrn Alle seine Heerscharen, Seine Diener, Die ihr seinen Willen tut. Lobt den Herrn Alle seine Werke, An allen Orten Seiner Herrschaft. Lobe den Herrn, Meine Seele. Psalm 104 Lobe den Herrn, Meine Seele. Herr, mein Gott, Du bist sehr groß. Mit Pracht und Majestät Bist Du bekleidet, Du, der sich in Licht Hüllt wie ein Gewand, Der den Himmel ausspannt Wie eine Zeltbahn, Der sich seine Obergemächer Zimmert in den Wassern, Der Wolken zu seinem Wagen Macht und einherfährt Auf den Flügeln des Windes, Der seine Engel zu Winden Macht, seine Diener Zu Feuerflammen. Er hat die Erde Auf ihre Grundfesten Gegründet, Daß sie nicht wankt Für immer und ewig. Mit der Flut Decktest Du sie Wie mit einem Kleid, Die Wasser standen Über den Bergen, Aber vor Deinem Schelten Flohen sie, Vor Deiner Donnerstimme Suchten sie ängstlich Das Weite. Die Berge stiegen empor, Die Täler senkten sich Zu dem Ort, Den Du ihnen gesetzt hast. Du hast den Wassern Eine Grenze gesetzt, Die sie nicht Überschreiten sollen, Sie dürfen die Erde Nicht wiederum bedecken. Du läßt Quellen Entspringen in den Tälern, Sie fließen Zwischen den Bergen hin, Sie tränken alle Tiere Des Feldes, Die Wildesel Löschen ihren Durst. Über ihnen wohnen Die Vögel des Himmels, Die lassen aus den Zweigen Ihre Stimme erschallen. Du tränkst die Berge Aus Deinen Obergemächern, Von der Frucht Deiner Werke Wird die Erde satt. Du läßt Gras wachsen Für das Vieh Und Pflanzen, Das sie dem Menschen dienen, Damit er Nahrung Hervorbringe aus der Erde Und damit der Wein Das Herz des Menschen erfreue Und das Angesicht Glänzend werde vom Öl Und damit Brot Das Herz des Menschen stärke. Die Bäume des Herrn Trinken sich satt, Die Zedern des Libanon, Die er gepflanzt hat, Wo die Vögel Ihre Nester bauen Und der Storch, Der die Zypressen bewohnt. Die hohen Berge Sind für die Steinböcke, Die Felsen Sind eine Zuflucht Für die Klippdachse. Er hat den Mond gemacht Zur Bestimmung der Zeiten, Die Sonne Weiß ihren Untergang. Schaffst du Finsternis Und wird es Nacht, So regen sich Alle Tiere des Waldes. Die jungen Löwen Brüllen nach Raub Und suchen ihre Nahrung Von Gott. Geht die Sonne auf, So ziehen sie sich zurück Und legen sich In ihre Verstecke. Der Mensch aber Geht hinaus An sein Tagewerk, An seine Arbeit Bis zum Abend. Herr, Wie sind deine Werke So viele? Du hast sie alle In Weisheit gemacht, Und die Erde Ist erfüllt Von deinem Besitz. Da ist das Meer So groß Und weit ausgedehnt, Darin wimmelt es Ohne Zahl Von Tieren Klein und groß. Da fahren die Schiffe, Der Leviathan, Den du gemacht hast, Dass er sich darin tummle. Sie alle warten auf dich, Dass du ihnen Ihre Speise gibst Zu seiner Zeit. Wenn du ihnen gibst, So sammeln sie. Wenn du deine Hand Auftust, So werden sie Mit Gutem gesättigt. Verbirgst du dein Angesicht, So erschrecken sie. Nimmst du ihren Odem weg, So vergehen sie Und werden wieder zu Staub. Sendest du deinen Odem aus, So werden sie erschaffen, Und du erneuerst Die Gestalt der Erde. Die Herrlichkeit des Herrn Wird ewig wehren, Der Herr wird sich An seinen Werken freuen. Blickt er die Erde an, So zittert sie, Rührt er die Berge an, So rauchen sie. Ich will dem Herrn singen Mein Leben lang, Meinem Gottlob singen, Solange ich bin. Möge mein Nachsinnen Ihm wohlgefallen. Ich freue mich an dem Herrn. Die Sünder sollen von der Erde Vertilgt werden Und die Gottlosen Nicht mehr sein. Lobe den Herrn, Meine Seele. Halleluja! Psalm 105 Dankt dem Herrn, Ruft seinen Namen an, Macht unter den Völkern Seine Taten bekannt, Singt ihm, Lob singt ihm, Redet von allen Seinen Wundern. Rühmt euch seines Heiligen Namens, Es freue sich das Herz Derer, die den Herrn suchen. Fragt nach dem Herrn Und nach seiner Macht, Sucht sein Angesicht Alle Zeit. Gedenkt an seine Wunder, Die er getan hat, An seine Zeichen Und die Urteile Seines Mundes, O Same Abrahams, Seines Knechtes, O ihr Kinder Jakobs, Seine Auserwählten. Er, der Herr, Ist unser Gott. Auf der ganzen Erde Gelten seine Rechtsurteile. Er gedenkt auf ewig An seinen Bund, An das Wort, Das er ergehen ließ Auf tausend Geschlechter hin, An den Bund, Den er mit Abraham geschlossen, An seinen Eid, Den er Isaak geschworen hat. Er stellte ihn auf Für Jakob als Satzung, Für Israel als ewigen Bund, Als er sprach, Dir gebe ich das Land Kana an, Als das Los Eures Erbteils. Als sie noch leicht Zu zählen waren, Nur wenige Und Fremdlinge darin. Und sie zogen Von einem Volk zum anderen Und von einem Königreich Zum anderen. Er ließ sie Von keinem Menschen bedrücken, Und züchtigte Könige Um ihretwillen. Tastet meine Gesalbten Nicht an Und fügt meinen Propheten Kein Leid zu. Und er rief eine Hungersnot Herbei über das Land Und zerschlug jede Stütze An Brot. Er sandte einen Mann Vor ihnen her, Josef wurde als Knecht Verkauft. Sie zwangen seinen Fuß In einen Stock, Sein Hals kam ins Eisen, Bis zu der Zeit, Da sein Wort eintraf Und der Ausspruch Des Herrn ihn geläutert hatte. Der König sandte hin Und befreite ihn, Der die Völker beherrschte, Ließ ihn los. Er setzte ihn zum Herrn Über sein Haus Und zum Herrscher Über alle seine Güter, Daß er seine Fürsten Nach Belieben binde Und seine Ältesten Weisheit lehre. Da zog Israel nach Ägypten, Und Jakob wurde ein Fremdling Im Land Hams. Und er machte sein Volk Sehr fruchtbar Ihr Land wimmelte von Fröschen Bis in die Gemächer Ihrer Könige. Er sprach, Und es kamen Fliegenschwärme, Mücken über ihr ganzes Gebiet. Er gab ihnen Hagel Statt Regen, Feuerflammen auf ihr Land, Und er schlug ihre Weinstöcke und Feigenbäume Und zerbrach die Bäume In ihrem Land. Er sprach, Da kamen Heuschrecken Und Fresser ohne Zahl, Die fraßen alles grün Im Land Und verzehrten ihre Feldfrüchte. Und er schlug alle Erstgeburt in ihrem Land, Die Erstlinge All ihrer Kraft. Aber Israel ließ er ausziehen Mit Silber und Gold, Und es war kein Strauchelnder Unter ihren Stämmen. Ägypten war froh, Daß sie gingen, Denn Furcht vor ihnen War auf sie gefallen. Er breitete vor ihnen Eine Wolke aus als Decke Und Feuer um die Nacht Zu erleuchten. Sie forderten, Da ließ er Wachteln kommen Und sättigte sie mit Himmelsbrot. Er öffnete den Felsen, Da floss Wasser heraus, Es floss als ein Strom In der Wüste. Denn er gedachte An sein heiliges Wort, An Abraham, Seinen Knecht. Er ließ sein Volk Ausziehen mit Freuden, Mit Jubel Seine Auserwählten, Und er gab ihnen Die Länder der Heiden. Und was die Völker Sich mühsam erworben hatten, Das nahmen sie in Besitz, Damit sie seine Satzungen hielten Und seine Lehren bewahrten. Halleluja! Psalm 106 Halleluja! Dankt dem Herrn, Denn er ist gütig, Denn seine Gnade Währt ewiglich. Wer kann die Machttaten Des Herrn beschreiben Und all seinen Ruhm verkünden? Wohl denen, Die das Recht beachten, Die Gerechtigkeit üben Alle Zeit. Gedenke an mich, O Herr, Aus Gnade gegen dein Volk. Suche mich heim Mit deiner Rettung, Dass ich das Glück Deiner Auserwählten schaue, Dass ich mich freue An der Freude Deines Volkes Und mich rühme Mit deinem Erbteil. Wir haben gesündigt, Samt unseren Vätern. Wir haben Unrecht getan, Haben gottlos gehandelt. Unsere Väter in Ägypten Achteten nicht Auf deine Wunder. Sie gedachten nicht An deine große Gnade Und waren widerspenstig Am Meer, Am Schilfmeer. Aber er rettete sie Um seines Namens willen, Um seine Stärke Offenbar zu machen. Und er bedrohte Das Schilfmeer, Daß es vertrocknete, Und ließ sie Durch die Fluten gehen, Wie auf einer Steppe. Und er rettete sie Von der Hand des Hassers Und erlöste sie Aus der Hand des Feindes. Und das Wasser Bedeckte ihre Bedränger, Nicht einer von ihnen Blieb übrig. Da glaubten sie Seinen Worten Und sangen sein Lob. Aber sie vergaßen Seine Werke bald. Sie warteten Nicht auf seinen Rat, Sondern sie wurden Begehrlich in der Wüste Und versuchten Gott in der Einöde. Und er gab ihnen, Was sie forderten, Aber er sandte Auszehrung in ihre Seelen. Und sie wurden Eifersüchtig auf Mose Im Lager, Auf Aaron, Den Heiligen des Herrn. Da tat sich die Erde auf Und verschlang Dathan Und bedeckte die Rotte Abirams. Und Feuer Verzehrte ihre Rotte, Eine Flamme Versenkte die Gottlosen. Sie machten sich Ein Kalb am Horeb Und warfen sich nieder Vor dem gegossenen Bild. Sie vertauschten Den, der ihre Herrlichkeit war, Gegen das Abbild Eines Stiers, Der Gras frisst. Sie vergaßen Gott Ihren Retter, Der Großes getan hatte In Ägypten, Wunder im Land Hams, Furchtbares am Schilfmeer. Und er gedachte, Sie zu vertilgen, Wenn nicht Mose, Sein Außerwählter, In den Riss getreten wäre Vor ihm, Um seinen Grimm abzuwenden, Dass er sie nicht vertilgte. Sie verachteten Das liebliche Land, Sie glaubten seinem Wort nicht, Und sie murrten in ihren Zelten, Sie gehorchten nicht Der Stimme des Herrn. Da erhob er seine Hand Gegen sie Und schwor, Sie niederzustrecken In der Wüste Und ihren Samen Unter die Heidenvölker Zu werfen Und sie zu zerstreuen In die Länder. Und sie hängten sich An den Baalpeor Und aßen Opfer Der toten Götzen, Und sie reizten ihn Mit ihrem Tun. Da brach die Plage Unter ihnen aus. Aber Pinehas trat auf Und übte Gericht, So dass die Plage Aufgehalten wurde. Das wurde ihm Zur Gerechtigkeit angerechnet, Auf alle Geschlechter In Ewigkeit. Und sie erzürnten Ihn am Haderwasser, Und es erging Mose Schlecht um ihretwillen, Denn sie erbitterten Sein Gemüt, So dass er unbedacht Redete mit seinen Lippen. Sie vertilgten Die Völker nicht, Wie ihnen der Herr Geboten hatte, Sondern sie vermischten Sich mit den Heidenvölkern Und lernten ihre Werke, Und sie dienten Ihren Götzen. Und diese wurden ihnen Zum Fallstrick. Und sie opferten Ihre Söhne Und ihre Töchter Den Dämonen, Und sie vergossen Unschuldiges Blut, Das Blut ihrer Söhne Und ihrer Töchter, Die sie den Götzen Kanaans opferten. Und so wurde das Land Durch Blutschuld entweiht. Und sie machten sich Unrein mit ihren Werken Und begingen Hurerei mit ihrem Tun. Da entbrannte der Zorn Des Herrn Gegen sein Volk Und er verabscheute Sein Erbteil Und er gab sie In die Hand Der Heidenvölker, Daß ihre Hasser Über sie herrschten. Und ihre Feinde Bedrückten sie Und sie wurden Gedemütigt Unter ihre Hand. Er errettete sie Oftmals, Aber sie Widerstrebten ihm Mit ihren Plänen Und sie sanken Immer tiefer Durch ihre Ungerechtigkeit. Aber er Sah ihre Not an, Als er ihr Schreien hörte, Und er gedachte An seinen Bund mit ihnen Und empfand Mitleid Nach seiner großen Gnade. Und er ließ sie Barmherzigkeit finden Bei allen, Die sie gefangen hielten. Rette uns, Herr unser Gott! Sammle uns Aus den Heidenvölkern, Daß wir deinem Heiligen Namen danken Und uns glücklich preisen Zu deinem Ruhm. Gepriesen sei der Herr, Der Gott Israels, Von Ewigkeit zu Ewigkeit. Und alles Volk soll sagen Amen. Halleluja!